Herzlich willkommen bei Tutorials TV. Heute werde ich euch zeigen, wie man den Akku bei einem HTC One M8 wechselt. Übrigens, in meiner Videobeschreibung findet ihr Ersatzteile und Werkzeuge, die ich ebenfalls verwende. Einfach mal durchlesen. Also nehmt eure Werkzeuge in die Hand und lasst uns loslegen. So, fangen wir mal an. Als erstes schalten wir das HTC aus, entfernen SIM und Speicherkartenhalter. Mit einem spitzen Werkzeug entfernen wir die untere und obere Blende. Versucht dabei, das Display bitte nicht zu zerkratzen. Danach lösen wir mit einem Kreuzschraubenzieher die zwei oberen Schrauben, die das Backcover befestigen. Als nächstes nehmen wir einen Torx-Schraubenzieher der Größe 5 und lösen die vier unteren Schrauben, die ebenfalls das Backcover befestigen. Anschließend nehmen wir ein Plastiktool und lösen drumherum alle Clips des Backcovers. Sobald ihr das geschafft habt, das Backcover einfach entfernen und auf die Seite legen. Danach können wir die zwei Schrauben lösen und mit dem Plastiktool die Akkuverbindung trennen. Nun entfernen wir alle Schutzfolien von dem Flexkabel. Versucht dabei, die Schutzfolien so wenig wie möglich zu zerstören, da wir sie noch brauchen werden. Passt unbedingt auf diese Schutzfolie auf, denn darunter befindet sich ein ganz empfindliches Flexkabel, was ihr schnell abreißen könntet. Ich spule mal kurz vor, damit ihr seht, was ich meine. Und so sieht der aus. Anschließend nehmen wir ein Plastiktool und öffnen alle Clips. Als nächstes lösen wir insgesamt 4 Antennenverbindungen. Seid dabei sehr vorsichtig, da sie sehr empfindlich sind und sich sehr schnell verbiegen können. Jetzt alle Flexkabel lösen, entweder mit eurem Finger oder mit einer Pinzette. Wir nehmen jetzt wieder den Torx-Schraubenzieher und entfernen die 3 Schrauben, die das Mainboard befestigen. Jetzt einfach mit dem Plastiktool die Platine anheben und auf die Seite legen. Danach können wir endlich den Akku entfernen. Dazu nehmen wir ein flaches Plastiktool und lösen den Akku vom Kleber. Achtung, dieser Vorgang kann etwas länger dauern als hier gezeigt, da der Akku extrem festgeklebt ist. Anschließend nehmen wir den neuen Akku, kleben es an die richtige Position wieder an und bauen das HTC in umgekehrter Reihenfolge wieder zusammen. Als erstes montieren wir das Mainboard wieder dran. Achtet hier darauf, dass alle Flexkabel an die richtige Position gelegt werden, um sie später anschließen zu können. Jetzt die Platine mit den 3 Schrauben wieder befestigen. Als nächstes verbinden wir alle Flexkabel und Antennenverbindungen wieder am Mainboard und schließen die Clips. Dieser Vorgang kann etwas länger dauern als hier gezeigt, deswegen bleibt geduldig, um keine Flexkabel zu beschädigen. Achtung, bitte den Akku als letztes verbinden. Für die Antennenverbindung würde ich euch eine Pinzette empfehlen, das erleichtert euch die Arbeit.
Jetzt noch alle Schutzfolien wieder ankleben. Als nächstes verbinden wir den Akku und schrauben es fest. Anschließend bringen wir das neue Backcover wieder an und drücken es runter, bis alle Clips wieder einrasten. Danach das Backcover wieder mit den 6 Schrauben befestigen, dann die Blende wieder draufkleben und ganz zum Schluss noch SIM- und Speicherkartenhalter anbringen. So, und das war's. Jetzt sollte euer HTC M8 wieder voll Power haben. So Leute, ich hoffe euch hat das Video gefallen. Wenn ja, gebt mir einen Daumen nach oben. Solltet ihr euch die Reparatur zutrauen, findet ihr unten in meiner Videobeschreibung Links zu Ersatzteilen und Werkzeuge, die ich ebenfalls verwende. Einfach mal durchlesen. Auf diese Seite kommt ihr zu weiteren Tutorials zu eurem Gerät und auf der anderen Seite findet ihr die aktuellen Smartphone News. Links und rechts findet ihr alle Social Media, wo ich drin vertreten bin, und direkt unter mir könnt ihr mich kostenlos abonnieren, damit ihr keine weiteren Videos mehr verpasst. Also dann Leute, bis zum nächsten Mal.